Karl Martell war ein fränkischer Hausmeier. Er stieg als Sohn Pippins des Mittleren in dieses Amt auf, dessen Besetzung durch Nachfolgekämpfe geprägt war, auf die der merowingische König keinen Einfluss mehr hatte. Unter Karl Martell setzte sich die im frühen 7. Jahrhundert begonnene Entwicklung zur königsgleichen Herrschaft der Hausmeier fort. Am Ende dieses Prozesses waren die merowingischen Könige nur noch Marionetten der rivalisierenden Adelsfraktionen, bis mit Karl Martells Sohn Pippin dem Jüngeren ein karolingischer Hausmeier König der Franken wurde und die alte Dynastie ablöste. Karl versuchte seine Herrschaft auch an den äußeren Grenzen des Frankenreiches zur Geltung zu bringen. Die Feldzüge in Gebiete außerhalb seines bisherigen Herrschaftsbereichs dauerten von 718 bis 739 nach Christus. Die kriegerischen Aktivitäten richteten sich gegen Friesen, Sachsen, Alemannen und Bayern sowie die Regionen Aquitanien, Burgund und Provence. Dabei variierte das Ausmaß der Einverleibung der jeweiligen Territorien in das Frankenreich. Anscheinend beabsichtigte Karl nicht immer eine Eingliederung. Muslimische Araber und Berber, in fränkischen Quellen Sarazenen oder Ismailiten, hatten 711 das Westgotenreich in Spanien eingenommen. 720 besetzten sie auch westgotische Vorposten im Südwesten Galliens. Sie drangen verstärkt in die Pyrenäen ein und bedrohten Aquitanien. Herzog Eudo von Aquitanien konnte 721 die Invasoren bei Toulouse zurückschlagen. Besonders erinnerte sich die Nachwelt vor allem an den Sieg Karl Martells über Araber und Berber in der Schlacht bei Poitiers 732. Er war namengebend für die Karolinger-Dynastie. Seine kriegerischen Erfolge brachten ihm in den Beinamen Martellus, der Hammer, ein. Pippin der Jüngere war ein fränkischer Hausmeier aus dem Geschlecht der Karolinger und seit Ende 751 König der Franken. Er war der jüngere Sohn Karl Martells und der Vater Karls des Großen. Der Hammer, König der Franken, er erfüllte den Willen Gottes. Karl der Hammer, König der Franken, er beschützte das Frankenland. Heiden schlugen unseren Nachbarn, mein Bruder. Aber das höchste Gebot bleibt ewig. Er selbst, Christus, ist Gott und Herr. Vor ihm beugen sich Völker und Reiche. Karl der Hammer, König der Franken, er erfüllte den Willen Gottes. Karl der Hammer, König der Franken, er beschützte das Frankenland. Sprach Otto zum König, hilf meinem Volk. Die Heidenmänner hatten es schwer bedrängt. Karl erhob das Kampfesbanner am mutigen Tag. Den der allmächtige Gott sandte. Er nahm Schild und Speer und lobte Gott, nannte seinen Namen Heiliger. Manche durchbohrte er, andere stach er nieder, sein wurde der Sieg. Karl der Hammer, König der Franken, erfüllte den Willen Gottes. Karl der Hammer, König der Franken, er beschützte das Frankenland. Wer ist der Herr? Das Licht in der Dunkelheit. Fürchte dich nicht, denn er kommt in Güte. So regierte der Herr über Sodom und Gomorra, Schwefel und Feuer. So bin ich über die Feinde des Frankenlandes gesandt. Karl, der Hammer, König der Franken, er erfüllte den Willen Gottes. Karl der Hammer, König der Franken, er beschützte das Frankenland.